Patrz jak się jeździ. Patrz, patrz. To nie Polaki. Noch kleiner als die Trabis, noch kürzer, aber immerhin mit 100 PS. Und ich hätte gewettet, er kommt nicht ins Ziel. Das Getriebe hält nie. Und was passiert? Der Fiat Cinquecento ist da. Alexander Klemm und Conny Fiedler bei dem ersten Versuch bei der Lausitz Rallye gleich im Ziel. Herzlichen Glückwunsch. Auch das gibt's mal. Die Kollegen Fotografen. Conny ist nämlich eine super Rallye-Fotografin. Nimmt sie jetzt natürlich auf. Und Alex, hat der Kleine denn nicht manches Mal gemuckt? Oh ja, die tiefen Wellen, das hat er gar nicht so gemacht. Wir haben mit der Kuppen recht langsam gemacht, dass er ja nicht kaputt geht. Wir wollten unbedingt ins Ziel. Und die Brille hat es auch erwischt, ne? Gleich nach der ersten WB, als den Helm abgekriegt. Aber das spielt alles keine Rolle mehr. Wir sind im Ziel. Alexander Klemm und Conny Fiedler aus Jellstadt im Erzgebirge. Und ich glaube, da kommt noch so einer.